Die Raupe des kleinen Nachtpfaunauges verändert sich im Laufe ihrer Entwicklung. Während sie hier noch als unscheinbare Raupe versucht, ihren Weg zu finden, wird sie von einer Häutung zur anderen zu einer prächtigen Raupe. Die Zeit, als die Raupe das Ei verließ, ist längst vergessen, wenn sie als grüne Raupe mit langen Haaren und gelben Punkten noch immer auf derselben Pflanze Nahrung sucht.